Guten Morgen, Schniefi. Ich bin so müde. Ich bin so müde. Guten Morgen, Schnarchi. Klar, wenn man die ganze Nacht schnarcht, so wie du, dann ist man ja auch nicht ganz ausgeschlafen. Aber von deinem Schnarchen kann ich auch kaum schlafen und dadurch bin ich auch müde. Das müsstet ihr euch einfach mal anhören, wirklich. Mein Papi, der schnarcht die ganze Nacht, wenn er sich hinlegt, bis er morgens wach wird. Darum heißen wir ja auch Familie Schnarchi. Macht ihr zwei mich ruhig fertig. Ich bin müde, ihr sagt, ich schnarche, ich merke nichts davon. Verdammt nochmal, was soll ich denn machen? Ja, was sollst du machen? Es gibt ganz, ganz viele Dinge und die werden wir im Laufe der Videos hier besprechen. Es kommen ja noch viele, viele Videos aus unserem Leben. Auf der einen Seite wünsche ich euch allerdings frohe Weihnachten jetzt mal erst und viel Spaß mit den Videos.